Warzone ist aktuell am Tiefpunkt und äußerst unbeliebt. Mein Einsteigerguide zum Multiplayer BO6 ist vor 2 Monaten aber super bei euch angekommen und ich bekomme aktuell auf Discord verstärkt Coaching-Anfragen zum Multiplayer. Aus diesem Grund habe ich mir gedacht, mache ich heute den perfekten Guide und zeige euch, wie ihr eure KD schnell und effizient verbessern könnt. Viel Spaß! Und vorab sei noch gesagt, für eine gute KD braucht ihr nun wirklich kein fortgeschrittener Spieler sein. Warum? Das seht ihr jetzt. Ich bin das beste Beispiel. Ich habe mit Black Ops 6 so richtig das erste Mal Call of Duty Multiplayer gespielt. Also glaubt mir, die Tipps werden euch sicherlich helfen. Wir legen los. Was ich am Anfang ganz gerne mache ist, ich nehme das Messer in die Hand und gehe immer außen. Dann habe ich schon mal eine Seite, um die ich mich nicht kümmern muss. Ich halte hier kurz inne, aim, ob mich jemand auch außen pusht, werf meine Nades, nutze meine taktische Ausrüstung. Auch schon wieder mit dem Stim. Habe ihn gesehen, sehe, dass mein Mate vorpusht, push hinterher. Sehe die 2, kann beide nicht holen. Ich weiß, dass man hier unten links kommen kann. Versuche die jetzt da abzufangen. Kommt keiner, guck wieder hoch und verhalte mich auch ein bisschen ruhig. Die Nade zeigt mir, dass sie davon ausgehen, dass ich da bin. Kann ihn jetzt unten und oben holen. Werde jetzt hier durch die Nade nicht gekillt, habe ein bisschen Glück. Gehe aber aufs Ganze. Push jetzt hier hoch und will unbedingt noch einen Kill, damit ich die Drohne habe. Und die Drohne habe ich jetzt. Kann sie ziehen und habe wichtige Informationen. Ihn konnte ich auch easy holen und jetzt kann ich in den Spawn reinschießen und gehe aber nicht in den Spawn rein, damit ich keinen Spawn-Switch provoziere und allen schön in den Rücken schießen kann und sie überraschen kann. Und wir sehen hier schön, ich habe hier einen sehr, sehr guten Start. Das ist natürlich nicht immer so, bei weitem nicht. Das ist jetzt hier ein Paradebeispiel, aber ich schaffe es oft, die Drohne am Anfang zu holen. Und das ist das Entscheidende, was ich euch mitgeben will. Denn mit der Drohne habt ihr ein Radar. Und mit dem Radar habt ihr Informationen. Und darum soll es heute auch gehen. Einer der wichtigsten Tipps, die ich euch hiermit mitgeben will, ist, und ich weiß es von den Coachings, 90% von euch gucken viel zu wenig aufs Radar. Ihr müsst häufig aufs Radar gucken und viele, viele Informationen sammeln. Jetzt habe ich hier sogar noch, ich spiele hier diesen neuen Squid Game Modus, kann jetzt sogar da auch nochmal 4 Kills mitziehen. Ich glaube, ich habe jetzt 15 Kills, also 15:1. Also so guten Start habe ich nun wirklich sehr, sehr, sehr selten. Aber wenn ich mich recht erinnere, gehe ich hier jetzt auch down. Das ist keine Nuke. Und ja, verkack sie auch ein bisschen mit dem Revolver. Also diese Situation hätte ich hier durchaus besser spielen können. Hätte eigentlich mehr auf Close Range gehen müssen und pushen müssen. Naja, trotzdem sehr guter Start. Und darum geht es mir im Wesentlichen. Nehmt das Messer in die Hand. Da könnt ihr schneller rennen. Geht am Rand der Karte. Dann könnt ihr schon mal aus einer Richtung nicht gepusht werden. Versucht so viel Kills bzw. Punkte zu machen, dass ihr die Drohne habt. Und dann mit der Drohne noch mehr Kills zu machen bzw. lernen, die Informationen zu nutzen und regelmäßig aufs Radar gucken. Also Thema Radar wirklich ganz, ganz, ganz wichtig. Und was heißt regelmäßig aufs Radar gucken? Also ich rede hier von 3 bis spätestens alle 5 Sekunden sollte der Blick aufs Radar gehen. Natürlich, ihr müsst dafür das Radar bzw. die Informationen, wie hier jetzt, da oben sind ja zum Beispiel auch rote, grüne und blaue Striche. Man muss das Radar natürlich korrekt interpretieren lernen, also für die Einsteiger unter euch. Ich verlinke jetzt hier aber mal mein Video, Einsteiger, Multiplayer, Black Ops 6 Video, in dem ich das genauer erläutere. Und warum ich so sehr aufs Radar poche, ist einfach, dass ich auch in den Coachings, wenn ihr da Interesse dran habt, könnt ihr gerne in den Discord joinen, die Erfahrung gemacht habe, dass 80% der Leute, die kommen, dann sagen, mein Aim ist zu schlecht. Aber bei mehr als 90% von den Leuten, die das behaupten, ist das nicht der Fall. Die meisten haben ein sehr solides Aim, aber sie haben ein viel zu schlechtes Spielverständnis. Die meisten laufen einfach kopflos in die Situationen rein. Sie nutzen einfach nicht, ja, die Informationen, die das Spiel ihnen praktisch gibt. Sie machen sich einfach zu wenig Gedanken. Und dazu ist natürlich ein Punkt das Radar. Ein anderer Punkt ist natürlich auch die Merkfähigkeit. Also Beispiel, in Warzone ist es zum Beispiel beim Nachladen so. Wann lade ich nach? Wie viel Munition habe ich noch in der Waffe? Ja? Ein guter Spieler, der schießt seine MP vielleicht fast leer, weiß aber noch, ich habe so grob 15 Schuss da drin. Und die AR ist auch noch voll, also da kann er immer noch zu wechseln. Das ist auch so ein Ding, was man sich merken kann. Im Multiplayer ist es dann vielleicht
Ich weiß, dass der Spieler XY gerne links außen geht oder sie gerne snipert da oben an der Satellitenschüssel oder Minen irgendwo hinlegt. Das sind alles Informationen, die man sich merkt, ja, die dazu beitragen, die Spieldynamik zu verstehen, die Gegner zu verstehen und somit es einen ermöglichen, die Gegner besser zu lesen. Ihr wollt die Gegner lesen, wie ein Buch. Ihr wollt den Gegnern immer einen Schritt voraus sein. Und wenn ihr das schafft, ja, dann ist es auf einmal ganz einfach, viele Kills zu machen. Und dafür braucht ihr auch kein gutes Aim, weil zumindest mal auch kein gutes aktives Aim, weil das aktive Aim braucht ihr dann fast gar nicht. Was braucht ihr dann? Oder beziehungsweise ihr braucht es wenig, weil ihr ein gutes passives Aim habt. Und warum habt ihr ein gutes passives Aim? Weil ihr schon immer in die richtigen Richtungen schaut. Counter-Strike als Beispiel. Da hat man meistens auch eine ganz geringe Sense. Warum? Weil die Leute müssen sich ja gar nicht groß umdrehen. Die wissen immer ganz genau, wo sie hingucken müssen. Da passiert selten was Unerwartetes im Sinne von, dass einer hinter einem steht. Und genau diese Situation wollt ihr auch hier im Multiplayer auf ein Minimum reduzieren. Ihr wisst immer, was abgeht. Ihr wisst, von wo die Leute kommen. Ihr seid denen einen Schritt voraus. Und gerade für die Controller-Spieler unter euch ist das Crosshair-Placement ja nochmal sehr viel wichtiger, weil das aktive Aim natürlich mit dem Controller viel schwieriger ist. Ihr braucht das aktive Aim aber kaum, wenn ihr eben ein gutes Crosshair-Placement habt. Ich habe hier übrigens wieder einen Freeze bzw. einen halben Serverabsturz. Das passiert mir häufig in letzter Zeit und das, ja, ich springe mal kurz weiter. Also ich war bei den Controllern stehen geblieben. Da ist es nochmal mehr wichtig, ein gutes Spielverständnis zu haben und sein Crosshair daraufhin gut zu platzieren, damit man eben weniger aktiv aimen muss, was einem wieder einen riesen Vorteil, ja, bringt, um jetzt endlich viele Kills zu machen und eine gute KD zu erzielen. Der nächste Punkt, den ich mir hier aufgeschrieben habe, ist das, was ich gerne mache, und das versuche ich hier auch, ist jetzt schief gegangen, und das habe ich am Anfang ja auch schon gesagt, ich gehe gerne außen. Ich gehe nicht mitten rein, weil mitten rein ist es einfach schwerer, einen Überblick zu behalten. Und dann versuche ich die Leute zu flanken. Also mit anderen Worten, ich versuche den Gegnern so richtig auf den Sack zu gehen, ja. So sehr, dass sie sich über mich nur noch aufregen und ich, ohne dass ich den Voice-Chat anhabe, es förmlich spüren kann. Also das heißt, ich gehe ihnen so auf den Sack und flanke sie, hol vielleicht wie am Anfang 2, 3 Leute, dann weiß ich ja, dass die Gegner wissen, wo ich jetzt bin und dass sie mich unbedingt wollen. Mach dann aber, oder repositioniere mich dann und habe den Spot im Blick, wo ich zuvor war, wo die Gegner jetzt hin wollen, um mich unbedingt zu holen, und hol sie dann wieder, ja? Und dann habe ich sie an den Eiern. Ihr wisst, alle wissen, was ich meine. Und du kannst es förmlich spüren, wie er gerade seinen halben Bildschirm durch die Wand schmeißt. Vor allem den halben Bildschirm durch die Wand schmeißen. Ja, moin. Also ihr wisst, was ich meine, praktisch völlig ausrastet. Das kann man natürlich dann förmlich spüren. Und der nächste Tipp ist natürlich, gerade im Multiplayer, spielt im Team. Im Team könnt ihr zum Beispiel einfach mal den feindlichen Wachhund-Heli zusammen runterschießen, das geht schneller. Und ihr könnt euch natürlich auch gegenseitig Informationen zuschieben, die euch wieder helfen, einen besseren Spielüberblick zu haben und die Spieldynamik besser zu verstehen und einfach mehr Kills zu machen, beziehungsweise eine bessere KD zu erzielen. Zum Schluss möchte ich euch nochmal wirklich die wichtigsten Punkte zusammenfassen. Spielt strategisch und spielt nicht kopflos. Rennt nicht einfach wild in die Situation rein. Lasst euch nicht unterkriegen, wenn es mal nicht läuft. Bleibt cool und bleibt fokussiert. Im Grunde geht es immer darum, ein gutes Spielverständnis zu haben, die Spieldynamik zu verstehen, alle Informationen, die euch das Spiel gibt, zu nutzen. Radar, ganz, ganz, ganz wichtig. Schaut alle 3 bis 5 Sekunden aufs Radar. Wenn ihr es nicht macht, trainiert euch das unbedingt an. Versucht die Gegner zu lesen, mittels des Radars, und seid den Gegner immer einem Schritt voraus. Spielt am Rand der Karte, flankt die Gegner und geht den Gegnern richtig auf den Sack und bringt sie zur Weißglut. Lasst mich wissen, wenn euch die Tipps gefallen haben, beziehungsweise welche Tipps ich vergessen habe, welche ihr vielleicht noch habt, um viele Kills zu machen und eine gute KD zu erzielen. Ansonsten lasst gerne ein Abo und Daumen hoch da. Ich sag ciao mit V, bis zum nächsten Video.